Für diese leckeren Süßkartoffel-Gnocchis brauchst du nur 3 Zutaten. Und zwar Süßkartoffel aus dem Ofen, die wir in eine Schüssel geben und mit einer Gabel zerdrücken und anschließend mit verschiedenen Gewürzen und Mehl deiner Wahl zu einem geschmeidigen Teig verbinden. Anschließend wird dieser ausgerollt und in kleine Gnocchis geschnitten. Zum Schluss geben wir die kleinen Gnocchis nacheinander in gesalzenes Wasser, bis sie nach oben kommen, und wir können sie in eine Schüssel geben und mit Fenolio von artgerecht und beispielsweise Salbei genießen. Guten Appetit!